Ich heiße Regula Bersinger, komme aus der Schweiz. Im Kanton Luzern bin ich zu Hause am Vierwaldstättersee. Die Ortschaft heißt Weggis. Müsst ihr mal besuchen kommen. Ich wohne dort mit meinem Lebenspartner und unseren 4 Hunden. Ich trage ein Cochlea-Implantat seit 2020. Auf der rechten Seite, linksseitig bin ich immer noch mit dem Hörgerät versorgt und werde dann in diesem Jahr auch noch implantiert. Genau. Ja, am liebsten höre ich Grillen zirpen. Das habe ich lange Jahre nicht mehr gehört und ich finde es wunderschön. Ja, das war eher schwierig, weil damals gab es keine Hörpaten, aber ich hatte eine Kollegin aus der Vereinigung Pro Auditor Schweiz. Sie ist auch einseitig CI versorgt und linksseitig Hörgeräte. Also sie hat Hörgeräte und sie hat allerdings ein Cochlear-Implantat. Und wir bekommen eigentlich von der Klinik immer 3 Ordner. Eines von Medel, eines von AB und eines von Cochlear. Und wir mussten uns durcharbeiten natürlich. Und ausschlaggebend für Medel war die längeren Elektroden. Und dann ist Medel auch eine europäische Firma mit Sitz in Innsbruck und ist nicht der Börse ausgesetzt. Das war für uns ausschlaggebend. Und für ein Runde 3 habe ich mich entschieden, weil es nicht so medizinisch aussah, weil mein Lebenspartner hätte ein bisschen Mühe damit gehabt. Wunderbar, es ist eine absolute Bereicherung und ich musste mich eigentlich nicht groß entscheiden für das zweite CI, weil mein linkes Gehör ist wirklich, ich höre noch 5% und ich freue mich, wenn es dann Stereo ist. Eigentlich nur, also ich kenne natürlich etliche Leute mit Cochlea-Implantaten doch. Die Freundin meiner Mutter zum Beispiel, sie ist natürlich auch schon betagt, die hat 2 Cochlea-Implantate und ich war eigentlich dadurch, dass meine Mutter gehörlos war, ziemlich im gehörlosen Bereich etabliert und von daher kannte ich das Cochlea-Implantat. Aber es hat eigentlich nichts dazu beigetragen, dass ich mich jetzt für das entschieden habe, sondern es war einfach notwendig. Weil ich unbedingt Leuten helfen möchte. Diese Entscheidung ist wirklich ganz, ganz schwierig. Es hat natürlich auch viel Emotionales dahinter. Also als ich wusste, dass ich ein Cochlea-Implantat ein Cochlea-Implantat brauche, stand ich irgendwie wie vor einem riesengroßen Loch, weil das Thema Hörbehinderung war immer das meiner Mutter. Und jetzt war ich auch so weit und ja, ich möchte eigentlich Menschen unterstützen, die auch Unterstützung bräuchten, wie ich es hätte wollen oder hätte gebraucht. Ja. Als ich die Aktivierung eigentlich, also als es aktiviert wurde, war es eigentlich erstaunlich, dass ich schon ein bisschen verstand. Also ich hatte eigentlich keine große Mühe. Ähm, Natürlich, Hörtraining ist das Nonplusultra, das ist einfach notwendig, aber für mich war es schon eine Bereicherung, dass ich wusste, ich verstehe schon wieder etwas. Mhm. Genau. Und es ist nicht einfach nur Mickey Maus, wie jeder sagt. Genau. Hörtraining, Hörtraining, Hörtraining und üben, üben, üben macht den Meister. Also ich habe eine hundertprozentige Verständlichkeit, also ich habe das Maximum erreicht und das ist halt alles nur mit Üben entstanden. Und ich habe, wenn man einseitig implantiert ist, ich habe oftmals einfach da Stöpsel reingetan und bin so durchs Leben gewandert, damit ich wirklich mit dem Cochlea-Implantat verstehe.
Na, ich freue mich natürlich enorm, dass ich dann nachher zweiseitig implantiert bin. Natürlich ist es wieder eine neue Herausforderung, aber ich freue mich einfach, dass ich hören kann, eine gute Sprachverständlichkeit habe. Das ist für mich das absolute Wichtigste, dass ich mich austauschen kann, kommunizieren kann. Alle anderen Sachen sind für mich nicht so wichtig und deshalb, ja, es ist der beste Weg. Ja, ich würde mich halt einfach immer wieder für Medell entscheiden, weil es ist eine wunderbare große Familie. Sie machen so vieles für Patienten, sie machen so vieles für die Kliniken. Sie sind einfach da mit Tipps und Ratschlägen. Man kann sie immer fragen und ich finde das eine absolut gute Versorgung.